Ja, vielen Dank. Hallo. Seit der Grundschule wünsche ich mir eigentlich, dass irgendjemand mich mal als cool bezeichnet. Also habe ich heute Abend schon alles erreicht. Ich freue mich mega, hier zu sein. Ich mag das Format unglaublich gerne und auch ja, so viele Menschen wiederzusehen. Ich bin so lange nicht aufgetreten, dass ich selber gespannt bin, wie es wird. Und denke in regelmäßigen Abständen immer mal, dass ich viel schöner sein sollte und dass mein Leben dann viel besser wäre. Und dann fällt mir wieder ein, dass es darum gar nicht geht. Und um mich nächstes Mal schneller daran zu erinnern, habe ich mir das aufgeschrieben. Also kommen wir jetzt zum Festivalteil des Abends. Ein großen Applaus für Lukas Berg! Ihr seid herzlich eingeladen. Ich habe euch schon singen hören, mitzuschunkeln, mitzuwippen, mitzusingen. Das Lied heißt Kein Modelmädchen. Ich bin kein süßes Mäuschen, nicht Prinzessin oder Diva. Bin unter weißen Pudeln eher der goldene Retriever. Ich trinke selten Hugo, dafür öfter mal Tequila. Ich spiele keine Spielchen, ganz direkt sein ist mir lieber. Ich trage kaum hohe Schuhe, denn ich liebe meine Sneaker. Ich setz mich mitten in den Staub und tanze im Regen bei Gewitter. Ich kicher niemals leise, meistens lache ich ganz laut. Alle Dinge, die ich denke, spreche ich am liebsten aus. Ich bin nicht die hotteste Torte, mehr eine zu treue Tomate. Ich kann nicht twerken, ich kann kein Ballett, ich kann Yoga und Hobbykarate. Und schminke ich mir mal ein Gesicht, das ist nach einer Radfahrt hin. Ich hab nicht das Zeug zur Modebloggerin. Oh, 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 manchmal wär ich gerne schöner. Doch das geht auch wieder weg. Oh, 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 ich bin kein Modelmädchen. Ich bin komplett imperfekt. Oh, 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 oh. Ich bin keine Morning Beauty, immer von der Nacht zerzaust. An mir sehen auch Mädchen Jeans mehr so wie Boyfriend-Hosen aus. Mein Fingerkuppen sieht man das Gitarre spielen an. Das ist der Grund, warum ich niemals French Nails tragen kann. Ich kaufe mir dauernd die buntesten Kleider und trage dann meistens nur schwarz. Und esse ich so ein winziges Müsli zum Frühstück, dann werde ich leider nicht satt. Kein Schnappschuss von mir ist für Insta geeignet, weil ich nicht ständig für Fotos bereit bin. Reicht es denn nicht, wenn ich mich selber like? Oh, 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 manchmal wär ich gerne schöner. Doch das geht auch wieder weg. Oh, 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 ich bin kein Modelmädchen. Ich bin komplett unperfekt. Jetzt kommt der gemeinsame Chorteil des Abends. Ich traue euch zu, dass ihr es jetzt schon könnt, aber wir können ja eine Runde üben. Okay, gut, dass wir üben. Also es geht. Oh, oh, oh. Oh, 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 manchmal wär ich gerne schöner, doch das geht auch wieder weg. Ich bin kein Modelmädchen, ich bin komplett unperfekt. Und dass du ihr hinterher guckst, hab ich grad genau gesehen. Und daher weiß ich auch, dass du auf Modelmädchen stehst. So wär ich heute gern eines, nur um dir zu gefallen. Aber das wär ja eine Lüge. Und das könnte ich nicht halten. Du als Model, Mädchen, Junge, wirst so bleiben, genau wie du bist. Wohin wir auch gehen, wir finden bestimmt, was das Beste für uns beide ist. Und aus jeder Traube wird ein guter Wein. Alles wird schön, wenn die Sonne drauf scheint. Und der Mensch, der wir sind, der sollen wir auch sein. Oh, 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 manchmal wär ich gerne schöner. Doch das geht auch wieder weg. Oh, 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 ich bin kein Modelmädchen. Ich bin komplett unperfekt. Oh, oh, oh. Manchmal wären wir gerne anders. Doch dann wären wir nicht mehr echt. Oh, oh, oh. Jeder ist auf seine Weise gut genug und auch perfekt. Gut genug und auch perfekt. Herzlichen Dank. Ihr schlagt euch, finde ich, sehr tapfer mit den Wetterbedingungen. Es sieht trotzdem irgendwie gemütlich aus, auf eine verrückte Weise. Ich hoffe, es ist es auch ein bisschen. Kommen wir nun zum Gangster-Rap-Teil des Abends. Ich bin irgendwann nach Berlin gezogen
Und mir ist aufgefallen, dass sehr viele Leute in meinem Umfeld Anglizismen benutzt haben. Das hat angefangen mit nice und ich habe mir dann am Anfang die Mühe gemacht, meine Freunde zu übersetzen. Also quasi Nils hat gesagt, Mensch, ist das nice, und ich habe gesagt, ja, ich finde es auch schön. Und irgendwann ist das immer mehr geworden und ein bisschen eskaliert. Und dann ist mir aufgefallen, dass ich das genauso mache. Also ich benutze sehr, sehr viele englische Worte, und dann dachte ich irgendwann, maybe I should care for my own Haustür and deal with it myself. Und um irgendwie damit umzugehen, habe ich alle Anglizismen gesammelt, die mir eingefallen sind, und die alphabetisch sortiert. Wer kennt das nicht? Eine sehr empfehlenswerte Entspannungsmethode. Worte sortieren, alphabetisch sortieren. Und daraus ist ein Alphabet entstanden. Und es heißt AKA BTW Coconut Oil. East Coast, West Coast, and to the Eidwash. Ich meine natürlich. Attention, attraction, abs, abs, ad. All-rounder, all-nighter, avocado toast, ad. Bluetooth, blues, boost, body shaming, backstage. Barcode, bagel, burnout, blogger, Brangelina, backlash. BS, BFF, babe, babe, be right back. Bitcoin, binge watch, bachelorette, Brexit break, I'm craving. Chia seeds and carrot cakes like crazy. We're crowdfunding, couch surfing, car sharing, champions, non-dairy, no diggity, digging it, digital detox, eat, sleep, email, repeat, eyeliner, edited, egos, extensions, emojis, events, embrace it. FML, FOMO, feminist, facelift, fake news till you make it. Green juice goals. Glad you're glowing while ghosting me. I'm gonna go googling what global warming for our generation means. Human enhancement, human resources, humans they hand and they Harlem shake. I'm not hating, I'm just hangry, high-fiving all of the hearts that ache. Inside info, indoor impact, image, IBAN interface, influencer, inspiration, ice incentive, just in case. Jet set, jet lag, jackpot, Jenna Kardashian, karma, ketchup, keyboard, killing it, K-pop fan, LGBT, leg day, loser, let tablava, label low. Ladies, let's get lost, let's get loud, let's go. Millennials meditate, maximize managing man buns and minimal muffin tops, maybe. Minions mastering media, marketing, models make mental health mainstream, navy, nope, noob, no poo, nonstop nonsense, NSA, Netflix, nerd news, nomophobic, NBA, over deliver, overachieve, overly attached, overnight oats, over the moon, one woman show, open and close, Pokemon Go, party, PayPal, pancake, planking, popcorn, podcast, paleo, pop, power, poker, poetry, paintball, playlist, perms, pansexual, punk, quantified self, quarter life crisis, raw when I swipe to sugar free side, Silicon Valley snacks, Spotify streaming spam, sorry not sorry, sneak super surreal, sabbatical, soulmate squad, strangers, green sitcom, shit, six pack slang snippet, the struggle is real, Tinder trigger, try that, TMI trend, thigh gap, underdog, underdressed, vegan vibe, Kanye West, XXXL, yes we can, YouTube, why don't I feel zen, oh internet, look at what you've done, you are the one to blame, dass ich kein Deutsch mehr sprechen kann, there is an English girl inside of me and she wants to leave her house because she thinks she speaks so good that I must say I really doubt. In fact, her Denglish really sounds, if you hear her speak it loud, not like the yellow from the egg, but on the other hand, it goes. Dankeschön! Thank you. Jetzt wäre ein guter Moment zu breakdancen. Okay. ich habe das meinen Großeltern irgendwann vorgetragen. Die sind im Schnitt circa 85. Also meine Oma ist 84, mein Opa ist 86. Und meine Oma meinte, Julia, das kannst du nirgendwo vortragen, das versteht kein Mensch. Aber mein Opa hat so die ganze Zeit so mitgewippt und meinte, ach, ich finde es eigentlich ganz peppig. Jetzt haben wir noch ein Lied für euch, und zwar eine Bestandsaufnahme. Das letzte Jahr war echt irgendwie sehr ungewöhnlich und auch hart, und ich habe ziemlich oft vergessen, was ich eigentlich Schönes habe, und deswegen habe ich mir versucht, alles aufzuschreiben und eine Liste draus gemacht. Und das Lied heißt Bestandsaufnahme. Bestandsaufnahme, Teil 1 von 3, was ich nicht habe. Ich habe keine Schokoladenseite, keine Macht, keine Kneipe, ich habe keinen Plan B, keinen Plan A, keinen Wunschpunkt, wenn ich Gatzmas sage. Ich habe kein gutes Bauchgefühl, weil ich es mit Hunger verwechsel.
Ich habe kein Ordnungsempfinden, obwohl ich Ordnung sehr schätze. Ich habe keinen Swag und keinen Sixpack, keine Big Band Nickname Big Mac. Ich habe keine Straße, kein Bezirk und kein Block, bin ich bei Twitter, hab auch sonst nie gevloggt. Ich hatte nie genug Mut, beim Flaschendrehen die Flasche zu drehen. Ich habe noch nie Sternschnuppen, nie Glühwürmchen und nie Titanic gesehen. Und ich kann nicht name droppen, Party hoppen, nicht smalltalken, moonwalken. Ich hab keinen X-Faktor, egal, ist nur ein Wort mit einem X davor. Mein Facebook ist nicht die Chronik von Narnia. Und wer weiß, vielleicht habe ich kein Karma. Bestandsaufnahme, Teil 2 von 3. Was ich hab, aber nicht will. Das ist der längste Teil. Ich hab so bescheuert viel Angst, mich falsch zu entscheiden, irgendwo wegzugehen, wenn ich mir eigentlich gerade nur wünsche zu bleiben. Ich hab Angst, Fehler zu machen, auch wenn ich weiß, dass sie wichtig sind. Ich hab Angst, zu spät zu bemerken, welche Wege doch richtig sind. Ich hab Angst davor, wie schnell Zeit vergeht und dass ich sie nicht richtig nutze. Ich hab Angst, dass ich nicht umsetzen kann, was mir eigentlich lange bewusst ist. Und was ich noch hab, ist das Gefühl, alle anderen sind besser. Oder wenigstens etwas. Denn ich muss leider ziemlich oft feststellen, Millionäre sind reicher, alte Menschen sind weiser, Luft ist luftiger, leichter, Äpfel fruchtiger, reifer, das Meer viel berauschender, Einhörner flauschiger, Kleber ist klebriger, Bäume sind ewiger als ich und ich mag dich mehr als du mich. Bestandsaufnahme, Teil 3 von 3, was ich hab. Ich hab so viele Dinge, viel mehr als ich ehr und vertrage. Ich hab mehr Schmuck als ich eigentlich trage und ein Einrad, mit dem ich nie fahre. Und ich hab Augen, die was ich betrachte, auch tatsächlich sehen. Ich hab Beine, die stolpern und tanzen oder tatkräftig gehen. Ich hab mein Leben, das endlich ist und nicht selbstverständlich ist. Eine Seele, vielleicht, auch wenn der Gedanke befremdlich ist. Und ich hab noch was, das vergesse ich oft, dann muss ich mich wieder besinnen. Ich hab 1000 Gründe zum Lachen, bloß einen zum Weinen und vor allem so viel zu gewinnen. Ich hab so viel zu gewinnen, ich bin glücklich. Ich bin glücklich. Und ich weiß, ich hab dich nicht. Und doch hab ich mehr als gedacht. Ich bin glücklich. Ich bin glücklich. Ich bin glücklich. Und ich weiß, ich hab dich nicht. Und doch hab ich mehr als gedacht. Ich bin glücklich. Dankeschön.